In der Kunst des 15. Jahrhunderts gibt es eine große Vielfalt aufwendiger Verzierungstechniken. Sie machen den kostbaren und festlichen Gesamteindruck der Kunstwerke aus. Heute entdeckt man diese Details häufig erst beim genaueren Hinsehen. Besonders verbreitet war eine spezielle Technik zur Imitation wertvoller Goldbrokate, der sogenannte Pressbrokat. Goldbrokate sind Gewebe aus Samt oder Seide, die sich durch eingewebte Goldfäden auszeichnen. Sie wurden vor allem für repräsentative Gewänder und Wandbehänge verwendet und symbolisierten Reichtum und Macht. Beim Pressbrokat ahmte man die Webstruktur der Goldfäden durch ein feines plastisches Relief nach, das man vor allem in den Gewandbereichen auf die Oberflächen von Gemälden und Skulpturen aufklebte. In der Sammlung des Germanischen Nationalmuseums finden wir die Technik an zahlreichen Kunstwerken des 15. und 16. Jahrhunderts. Ein außergewöhnlich gut erhaltenes Beispiel ist der Pressbrokat an dem geschnitzten Relief der Grablegung Christi. Auf dem Gewand des Josef von Arimathia ist das Brokatmuster mit Granatapfel und Blüten besonders fein ausgearbeitet. Um die Technik Pressbrokat noch besser verstehen zu können, will ich Sie an einer Rekonstruktion dieses Gewandes praktisch nachvollziehen. Ich versuche dabei möglichst die gleichen Materialien und Techniken anzuwenden wie die Künstler der Grablegung und orientiere mich dafür an den Ergebnissen der kunsttechnologischen Untersuchung am Relief sowie an historischen Rezepten. So können wir noch besser zeigen, welche große Kunstfertigkeit hinter dieser Technik steckt und wie eindrucksvoll der Pressbrokat einmal gewirkt haben muss. In der Holzwerkstatt habe ich bereits den unteren Teil des Gewandes nachgeschnitzt. Jetzt trage ich eine klassische Grundierung aus Leim und Kreide in mehreren Schichten auf. Pressbrokate wurden mit Modeln hergestellt. Das sind Formen, in die das Muster eingeritzt und geschnitten wurde. Mit dem Model präge ich das Muster in Zinnfolie. Man braucht dafür eine weiche Zwischenlage. Mit dieser hämmere ich die Zinnfolie sorgfältig in das Model ein, sodass sie in alle Vertiefungen des Musters eingedrückt oder eingepresst wird. Daher auch der Name Pressbrokat. Anschließend streiche ich eine Füllmasse auf. Ich ziehe sie dann so wieder ab, dass sie nur in den Vertiefungen bleibt. Nach der Trocknung der Füllmasse können die Blätter weiter verziert werden. Zuerst vergolde ich sie. Auf eine dünne Schicht Anlegeöl schieße ich das Blattgold an. Es ist hauchdünn und man muss sehr vorsichtig arbeiten, damit es nicht reißt oder wegfliegt.
Dann kommt die Bemalung der Blätter. Zuerst trage ich eine schwarze Untermalung auf. Erst dann führe ich die eigentliche blaue Bemalung mit Azuritpigment aus. Durch die schwarze Unterlegung bekommt das Blau mehr Tiefe und die Farbe haftet besser am glatten Golduntergrund. Die fertigen Pressbrokatblätter schneide ich zurecht und klebe sie auf die grundierte Oberfläche der Rekonstruktion auf. Bei anderen Kunstwerken wurden die Pressbrokatblätter manchmal auch erst nach dem Aufkleben bemalt. Durch das Aneinandersetzen der einzelnen Blätter entsteht ein großflächiges Rankenmuster und der Pressbrokat entfaltet seine volle Wirkung.